Sonnenlicht tanzt auf dem Wasser und die Reflektionen bewegen sich entlang der Zweige des Busches wie kleine Fehnlichter. Ich bin hier in Cool Park, Süden der Grafschaft Galway und das Gewässer hier ist ein so genannter Torlock mit hohem Wasser im Winter. So stehen die Bäume und Büsche hier im Wasser und dort im Hintergrund sieht man die sanften Hügel des Barren und diesen wunderschönen ersten Frühlingstag.